Vier Polizisten in Lausanne sind wegen fahrlässiger Tötung angeklagt worden. Ein Mann aus einem afrikanischen Land, wir wissen nicht, aus welchem, ist in Lausanne auf einem Polizeiposten zusammengebrochen und gestorben. Es ist nicht das erste Mal, wo die Polizei im Kanton Waadt für so einen Vorfall kritisiert wird, aber zu dem nachher. Am Sonntag ist der 39-Jährige in eine Polizeikontrolle gekommen wegen Verdacht auf Drogenhandel und ist dann abgehauen. Ein Polizist hat den Mann dann verfolgt und ihn auf den Boden gerissen. Jemand, der das gesehen hat, hat am Westschweizer Fernsehen RTS erzählt, dass der Mann auf Englisch gesagt hätte, dass er sich schlecht fühle. Die Polizei hat den Mann festgenommen und etwa eine Stunde später ist er dann auf dem Polizeiposten gestorben, obwohl man ihn versucht hat, wieder zu beleben. Der Reporter von RTS hat in der Sendung Leute zitiert, die gesagt haben, der Mann hätte Kokainkügel rausgespuckt. Und ob das jetzt einen Zusammenhang mit dem Ganzen hat, muss geklärt werden. Es gibt jetzt eine Autopsie, wo man die Todesursache untersucht, und gegen die vier Polizisten ist jetzt eine Strafuntersuchung wegen fahrlässiger Tötung eingeleitet worden. Man hinterfragt einmal mehr, wie verhältnismäßig dass die Waadtländer Polizei reagiert hat. Es gibt wieder Vorwürfe von Rassismus und Polizeigewalt. Am Dienstagabend haben sich Leute vor dem Posten versammelt und gegen Polizeigewalt demonstriert. Auf ihren Banner sind Sachen gestanden wie «Ohne Gerechtigkeit kein Frieden» oder «Der Schweizer Staat tötet». Wie schon gesagt, ist es nicht das erste Mal im Kanton Waadt, dass eine schwarze Person bei einem Polizeieinsatz stirbt. Zwischen 2016 und 2021 sind vier andere Männer gestorben und in einem Fall müssen die Ermittlungen wieder aufgenommen werden. Und hast eigentlich du schon mal so eine ähnliche Situation mitbekommen?